Vietnam, ein Land, 100 Welten. Wir haben uns vor unserer Einreise intensiv mit diesem Land beschäftigt, sind während unserer Recherche auf viele interessante Themen gestoßen, wurden aber auch mit Vorurteilen und Warnungen konfrontiert. Davon haben wir uns aber nicht beeinflussen lassen. Zu groß war die Neugier, zu groß die Vorfreude. Vorfreude auf Streetfood, verrückten Verkehr, unglaubliche Natur und traumhafte Strände. Vorfreude auf Spitzhüte, kunterbuntes Treiben, Nachtmärkte, Kaffeekultur und Karaoke. Dies haben wir alles bekommen und so viel mehr. Wir starten unsere Vietnamreise in Ho Chi Minh City, ehemals Saigon. In Großstädten buchen wir uns auch häufiger mal ein etwas teureres Zimmer. Für ungefähr 20 € die Nacht bleiben wir 6 Nächte in zentraler Lage. Das Wetter spielt uns leider nicht ganz so gut mit, es regnet. Das soll uns nicht abhalten, hier unsere Reise durch Vietnam zu starten. Überall wird irgendwas gemacht oder verkauft und man kann extrem viel beobachten. Man hat das Gefühl, das Leben passiert hier auf der Straße. Vietnam hat eine ausgeprägte Kaffeekultur. Diesen bekommst du hier an jeder Straßenecke. Und wenn es nicht ausdrücklich dran steht, ist der Kaffee hier kalt. Wirklich sehr gut. Also dass es hier eine Empfehlung sein soll, probieren wir jetzt mal einmal diesen Egg Coffee. Mega Bock drauf, soll super lecker sein. Sieht aus wie normaler Kaffee. Ja, fühlt sich eigentlich auch relativ normal an. Ein bisschen fester. Also es schmeckt nach Kaffee, ist sehr süß. Es hat so ein bisschen was vom Geschmack her, so vom gesalzenen Karamell. Wobei der Salzgeschmack nur sehr, sehr leicht ist. Also schmeckt eher sehr süß. Ah, ist echt geil. Doch, so ein bisschen merkt man das Ei. Also, wenn man beim Backen Eischnee macht und den süßt, so ein bisschen Tendenz hat es davon. Aber richtig gut. Guckt euch diese Gesichter an. Ey, die Aussicht ist unglaublich. Also ich weiß, wir sind noch nicht mal einen ganzen Tag in Ho Chi Minh Stadt, aber die Stadt haut mich echt um. Richtig cool hier. Erster Eindruck von Ho Chi Minh? Mega, wirklich. Also es wirkt auch viel sauberer und wie zum Beispiel viele Städte in Indonesien. Auch diese ganzen kleinen Straßencafés wirken viel sauberer. Also in Indonesien gab es schon manchmal so Cafés, wo man sich nicht unbedingt reinsetzen wollte. Es ist zwar schon auch irgendwie chaotisch, aber Anders chaotisch. Es ist so schwer zu beschreiben und es ist ein ganz anderes Feeling einfach. Ja, also erster Eindruck sehr, sehr gut. Ja. Dieser Financial Center hier, dieser Der haut einen nochmal richtig um. der ist mega, also wirklich. Wir waren schon auf einigen Towers gewesen, aber der Ausblick hier ist wirklich grandios. Man darf hier auch so lange bleiben, wie man möchte. Man kann wirklich einmal komplett drumherum laufen. Wunderschön. In den Straßenrestaurants bekommst du richtig gutes und günstiges Essen. Die kleinen Plastikstühle sind typisch Vietnam und dürfen auf keinen Fall fehlen. Für Südostasien zwar typisch, war der Verkehr in vietnamesischen Großstädten für uns auch nochmal eine ganz besondere Herausforderung. Ho Chi Minh City hat mit 7,6 Millionen Rollern fast 1 Million Roller mehr als Hanoi. Und insgesamt hat Vietnam den viertgrößten Motorradmarkt der Welt.
Hier heißt es, sich den Locals anpassen und Ruhe bewahren. So, wir sind jetzt gerade im Ben-Thanh-Markt, laufen hier durch die Gänge. Man wird hier ordentlich angesprochen von den Sellern, allerdings ist es nicht ganz so schlimm, wie jetzt zum Beispiel in anderen Großstädten es bisher der Fall war. Es kommt immer wieder mal vor. Ja, es gibt natürlich viel Ramsch hier, aber auch ein paar coole Sachen. Also, ich denke, man kann hier sicher was finden, wenn man was Bestimmtes sucht. Es gibt halt einfach sehr viel. Also, wir haben jetzt 2 Bunny bestellt. Sehen super aus. 20.000 pro. Also unter 1 Euro sozusagen umgerechnet. Und das hier das klassische Sandwich in Vietnam. Ja. Und jetzt probieren wir das erste Bunny hier in Ho Chi Minh City. Oh, das ist lecker. Oh, super lecker. Spicy. Oh, ich liebe es. So lecker. Das, was man erwartet, wenn man auf eine Reise geht, das hat irgendwas richtig flasht. Das haben wir einfach beide. Ja, das ist mega geil hier. Also wirklich. In den Parks ist es hier ganz normal, dass es auch öffentliche Sportgeräte gibt, die auch genutzt werden. And you? Woo! Yay! Was du auf keinen Fall verpassen solltest, sind die unzähligen Sportgruppen in den Parks. Wir haben hier Federfußball kennengelernt. Eine äußerst interessante Sportart, die hier in Vietnam Volkssport ist. Und für das ganz besondere Vietnam-Erlebnis kannst du auch mitmachen. Okay, wir sind hier an einem der bekanntesten Banh Mi-Ständen überhaupt. Hier soll es das beste Banh Mi geben. Wie man sieht, wir stehen in der Schlange. Es ist auch ordentlich voll hier. Ja, mal schauen, ob das wirklich das beste Banh Mi der Stadt ist. Sind da 3 drin? Kannst du mal schauen? 1, 2, 3. Riesig, Schatz. Also wir haben gerade die Banh Mi geholt. War sehr unkompliziert. Wir werden die im Hotel futtern. So, ich glaube, wir haben da jetzt nur die Basics drauf. Und hier den Rest. Ja, ich glaube, das müssen wir noch belegen. Also es ist echt lecker, aber es ist super viel, die Dinger sind riesig. Die sind echt riesig. Es ist auch echt super viel Wurst drin, uns schon fast ein bisschen zu viel Wurst. Wir sind aber auch nicht die ganz krassen Fleischesser, also wir essen schon auch ganz gerne mal ein Steak oder so, aber das ist echt viel Wurst. Aber tatsächlich hatten wir scheinbar mit unserem ersten Banh Mi einfach mitten auf der Straße einen Mega-Griff, weil das war so gut, da kommt nicht mal das ran. Wir sind jetzt am Wiedervereinigungspalast. Kostet natürlich auch einen Eintritt, aber nur ein kleiner Eintritt. Nicht mal 3 Euro pro Person. Wenn man aufs Gelände möchte, wenn man nochmal da rein möchte in das Gebäude, kostet nochmal extra.
Nur auf dem Gelände gibt es nicht allzu viel zu sehen. Deswegen gehen wir auch relativ schnell wieder weiter. Wenn es um das Verkaufen geht, wird in Vietnam schon ganz gerne mal getrickst. Und beim ersten Mal funktioniert die Masche halt häufiger auch. Jetzt müssen wir hier mal was abkaufen, Schatz. Das ist wirklich lecker. Oh mein Gott, das war jetzt wirklich nicht so teuer. Also ich habe ihn am Anfang falsch verstanden, habe gedacht 150.000. Oder er hat versucht. Das kann es auch. Oder er hat es versucht, ja, und hat gemerkt, er kommt nicht durch. Kann auch sein. Noch etwas, das wir nur von hier kennen: Bier mit Eis. Das wird jetzt auch das erste Mal. Wenn du in einem Restaurant isst, zahlt man hier gleich deutlich mehr. Wenn du low budget unterwegs bist, solltest du dies also vermeiden. In Ho Chi Minh City kannst du wirklich viel erleben. Wenn du das nicht verpassen willst, abonniere uns und schau das nächste Video.